Warum ist nicht angeboten? Was sagst du dazu? Anschnallen bitte. Spannend, Lynn. Das sind einfach so Popstars. Mein neuer Haar. Wow! Hast du gehört, was der Coiffeur gesagt hat? Er hat gesagt, du kannst die amerikanische Girl schon unsicher machen. Ja, das ist... Alles ist kaputt, Papi. Wo ist der Toni?
ein Waschbär da. Nein, das ist eine Katze. Agone! Oh, hey! Mami! Lach nicht, ich mach den weiter genauso wie der Jamie. Schönes kleines Kind.